Okay, Leit, Mission Nummer 16. Und wenn mir ret erinnert, dann wird des lästig. Bedarf Munition. Eine lästige Mission. Des hat mer grad gefehlt. Nemme mer die do. Okay, wie schaut denn aus? Oh, Scheiße. Jetzt läuft die Zeit, gell? Bevor die Zeit abläuft, muss ich im Ziel sein. Scheitert die. Bei der Vollgas. Ja, Scheißdreck. Des kostet natürlich Zeit, gell? Und ich hab kaa Zeit. Autobahn. Hier wieder. Der lästige Hund, der. Pass auf. Ohne Rücksicht auf Verluste. Da muss ich durch. 31. Nein, ich hab kaa Zeit. Scheiße, angeflogen. Oh, der schickt die. Na gut. Hat schon zerlegt. 1:10. Leute, die hab ich gar nicht erwischt. Au, Scheiße. Wichtige Sekunden. Jetzt hab ich noch knapp 50 Sekunden. Knapp das, hä? Wespen. Nein. Kaa Zeit, gegen die Minen zu spielen. Es pressiert. Ja, wie schaut denn aus? Wo ist das Ziel? Ja gut, ich hab's. Okay, jetzt kommt der Commander-Killer. Und wir schießen auf alles, was sich rührt, gell? Keine Gefangenen. Kleine Spinne, weg damit. Nemme mer mit, gell? Herschenken mer dann noch nix. Ja, noch eine. Frau Spinn. Schleich di. Was haben wir da? Blubbert's. Wer blubbert hier? Ja, was ist das da? Raketen. Wo war denn das jetzt? Was? Ja, sieh doch, schau das hier. Ein bissel blöd, hä? Die bringt mich um. Eine Wahnsinnige. So, mei. Sind die großzügig. Pass auf, Raketen. Brauch ich gar nicht. Und? Die brauch ich eh nicht. So, mei. Wer pfeift? Ja, wer ist das da? Ja, warte mal, Kumpel. Bossfight. Ein Bossfight. Moment, haben wir gleich. Draufhalten. Das ist immer das beste Mittel, gell? Komm her noch. Weiter, komm, gell? Und dann schießen die. Ja, schön, wieder frech. Hier, dummer. Den hat er davon. Oh, da fliegt er schon. Ja, wer fliegt denn da? Wo ist das? Moment, oh Gott. Okay, Kumpel. Eine gepflegte Bruchlandung. Munition und Munition. Hab ich kannt noch an Nektar verdrungen, gell? Wie schaut denn aus? Da schau her. Goldener Nektar. Wer? Was is da? Moment. Entschärfungskommando. Da, die nächste. Geh weg da. Ja, wer ist da? Herr und Frau Wasserschlang. Und drinnen. Oh, um Gottes Willen. Ja, pass auf. Den greifen wir mit dem Laser. Oder mit den Raketen. Laser. Scheiße, geht schief. Er steht nämlich auch noch. Es könnte eventuell schlecht ausgehen, wenn ich so weitermach. Muss schnell sein. Schnell wie der Wind. Und das himmlische Kind. Moment, rum im Kreisen. Ja, pass auf. Fliegen tut er schon mal. Und gleich fliegt er auf die Schnauze. Na gut, das war's. Ende im Gelände. So, meine Frau Wasserschlang. Wie schaut denn aus? Aber das war's noch nicht, oder? Da kommt noch was. Das Beste kommt immer zum Schluss. Das ist meistens der Fall, gell? Ja, wie ist denn da? Wer zur Hölle schießt da? Ich mein, ich bin's nicht, gell? Sieh doch. Leg dich hin. Portal aktiviert. Wo ist das Portal? Das Portal des Grauens, ha? Ah, das da vorne. Ich weiß ja nicht. Aber irgendwie stinkt die Sache, gell? Das stinkt nach Bossfight. Na gut, schauen wir mal nach. Da schau her, die mächtigste Verteidigungseinheit. Mann, eine bayerische Biene kann man nicht stoppen. Ja, pass auf. Wo sollen die sein? Oh, die da vorne. Da, nimm mal, pass auf. Den Laser. Da ist er. Haben wir gleich. Gut. Was sagt er? Raketen. Ja, das ist auch noch. Nein, flieg weg da. Raketen aus Russland, hä? Net ganz, gell? Wo? Do is er. Gut, das war's schon, oder was? Mehr net. Mein Gott.